So, zum Einwärmen 45 Runden laufen, nachher gibt es Sitzball auf Leben und Tod. Ah, Turnsachen vergessen, hä? Du weißt ja, was Fundgrube ist. Es ist mir doch egal, dass du nachher nach einem Goalie-Händchen schmeckst. Hopp, umziehen. So, Gas geben! Wer kann vapen, kann säckeln. Komm, laufen mal, du dicke Qualle. Ja, ich wärme mich heute am Föhn auf. Was hast du wieder? Periode. Jede Woche. Schau, ich bin nicht der Biolehrer, aber langsam wird es ein bisschen verdächtig. He? Zeig mal, was? Ab in den Kraftraum kannst du ein bisschen. Hang einfach. Weiterlaufen! Die Übung vorzeigen. Ja, ich bin Turnlehrer geworden, um zu sagen, wie es geht, nicht zum selber machen. Außerdem habe ich damals den Feldurchschwung erfunden. Sebastian! So, ihr zwei Pappnasen könnt wählen. Sonst kommen wir immer als Letztes ins Team. Ich weiß auch nicht, wieso. So, die blauen Bänder da hinten, der Rest hier. Ich würde den Schweizer gegen Ausländer machen, aber dann ist der Benny allein im Team, gell? Ja, Vanessa, ich weiss, du hast einen Schweizer Pass. Ich meine, richtige Schweizer. So, Anspiel! Vanessa, Fang! Nicht mit dem Gesicht.